Darum, Herr,
Ja, und heute Abend spricht er auch zu dir. Du sagst, ja, die singen, du bist König, und von ganzem Herzen beten wir dich an. Aber mein Herz ist geteilt. Mein Herz ist voller Zweifel, weil ich es einfach nicht fassen kann. Ich kann es nicht fassen, dass du, allmächtiger Gott, all die Dinge in dieser Welt zulässt, all dieses Schmerz, dieses Elend, auch dieses Leid. Und du hast dich entschlossen, hin und wieder auch in der Welt zu schauen, was die Welt zu bieten hat. Gott sagt zu dir, wenn du genug hast von der Welt, komm zurück zu mir. Ich liebe dich, das weißt du. Und du weißt, dass ich dir schon längst vergeben habe. Ohne meine Gnade würde keiner hier sein. Keiner könnte sich Christ nennen. Es ist die Gewissheit, dass wir durch den Tod und die Auferstehung Jesu Christi gerechtfertigt sind, gereinigt, reingewaschen durch das Blut Jesu. Und so auch du, mein geliebtes Kind. Hör auf zu studieren. Hör auf, die Gedanken zu machen. Und gib nicht dein Ohr dem Ankläger, sondern komm zu mir. Lies das Wort, und was du liest, ist die Wahrheit. Ich bin die Wahrheit. Vertraue mir, sagt der Jesus, der dich liebt. Amen. Nazareth.
sind die besten News aller Zeiten, zu wissen, dass du geliebt bist von Gott. Egal von wo du kommst, egal wo du stehst, du bist geliebt vom Allerhöchsten, du hast einen Platz in seinem Herzen. Und noch viel schöner, du kannst unter seinen Schirm kommen. Amen. Und wisst ihr, wenn es regnet und jemand dir anbietet, hey, du kannst unter meinen Schirm kommen, dann kommst du ganz nah an eine Person. Habt ihr das schon mal gesehen? Dann bleibt man so ganz eng unter dem Schirm, damit man nicht nass wird. Und Gott möchte dich ganz nah an seinem Herz. Gott möchte, dass du zu ihm kommst. Und wir kommen jetzt auch am Abend mal ganz nahe zu Gott. Und wir möchten nicht vergessen, dass das Nahekommen zu Gott einen Preis gekostet hat. Und das ist der Preis von Jesus Christus, der gestorben ist am Kreuz. Und wir lesen in Matthäus 27, im Vers 50. Aber Jesus schrie abermals laut und verschieß. Und siehe, der Vorhang im Tempel zerriss in 2 Stücke, von oben an bis an unten aus. Und die Erde erbebte und die Felsen zerrissen. Amen. Und Jesus schrie laut und verschieß. Und siehe, der Vorhang im Tempel zerriss in 2 Stücke, von oben bis unten. Und die Erde erbebte und die Felsen zerrissen. Wir feiern das Abendmahl. Und wir feiern vor allem die wunderbare Gnade, dass egal wer du bist, nicht nur geliebt bist von Gott, sondern dass du jetzt Gott nahe kommen kannst, dass du in Gottes Gegenwart kommen kannst, jeden Tag, egal wo du stehst, egal wie alt du bist, was du getan hast oder nicht. Du hast heute Zugriff zum Allerhöchsten. Du hast heute Zugriff zum Vater der Väter. Du hast heute Zugriff zur vollkommenen Liebe. Aber dieser Zugriff hat einen Preis gekostet. Und das ist der Preis von Jesus Christus. Und ich möchte, dass heute niemand, während wir das Abendmahl einnehmen, hinter dem Vorhang bleibt. Weil damals konnte nur der Priester in das Heilige und in das Allerheilige gehen. Aber durch den Tod von Jesu Christi können wir heute in Gottes Gegenwart, in seine Nähe, unter seinen Schirm kommen. Und wir möchten in diesem Abendmahl, während wir das Mal einnehmen, wirklich wie im Glauben einen Schritt machen. Nicht im alten Leben, nicht in unserer Sünde, sondern einen Schritt in die Vergebung. Ein Schritt in die Reinigung und wissen, Herr, ich habe Zugriff zu dir. Und ich möchte euch auch in dieser Woche ganz neu ermutigen. Vergesst nicht, jedes Mal, wenn du betest, jedes Mal, wenn du in seine Gegenwart kommst, er hat den Preis bezahlt. Er hat es vollbracht für dich. Es hat dich nichts gekostet, aber er hat das Leben für dich gegeben. Und dass wir wirklich auch diesen Zugriff nutzen. Und dass heute niemand hinter den Vorhang bleibt, sondern wissen kann, egal was ich getan habe, ich bin geliebt und mir ist vergeben. Wenn ich Vergebung bitte und wenn ich auch Buße tue, dann kann ich heute ganz neu zum Vater der Väter und zur Liebe kommen. Herr Jesus, wir danken dir, dass du alles vollbracht hast. Wir danken dir, Herr Jesus, dass du den Preis bezahlt hast aus Liebe zu mir. Herr, ich bin der Unwürdigste hier in diesem Ort, aber auch ich darf heute ganz neu in deine Gegenwart kommen. Auch ich darf auf die andere Seite der Vorhang kommen, sind alle Heilige, um unter deinen Schirm zu kommen, um Geborgenheit bei dir zu holen. Und Herr, wir möchten nicht leger mit dieser Gnade umgehen, sondern Herr, wir möchten heute das Mahl einnehmen mit Dankbarkeit. Wir möchten uns auch engagieren, ganz neu, Herr, diese Gnade ernst zu nehmen. Herr, wir möchten nicht wieder in das Alte hinein zurückfallen. Wir möchten nicht leger mit dieser Gnade umgehen, sondern Herr, wir möchten jeden Tag uns erinnern, dass wir geliebt und geborgen sind, dass wir unter den Schirm des Allerhöchsten kommen können, weil du alles vollbracht hast, weil du gelitten hast, weil du gestorben bist für unsere Schuld. Herr Jesus, dass heute wirklich niemand hinter dem Vorhang bleibt, sondern dass jeder im Glauben und in der Vergebung wirklich in deine Gegenwart, in deine Liebe hineintreten darf und dieser Friede, diese Vergebung und dieser Segen ganz neu erleben kann. Herr, wir loben dich und wir preisen dich. Und wir bitten dich, dass dieses Mal ein Mal des Segens ist, ein Mal des Friedens, so neue Kraft schenkt, für die, die auch niedergeschlagen sind. Im Namen Jesu Christi. Amen. Amen. Für all die, die Frieden haben mit Gott und auch mit den Mitmenschen, lade ich ein, aufzustehen und das Mahl einzunehmen als ein Mahl des Segens. Amen.
Ja, du hast alles gegeben am Kreuz, Herr Jesus. Du hast dein Leben für uns dahin gegeben, damit wir in deiner Gegenwart leben dürfen. Du hast alles erfüllt. Und wir möchten dir mit unseren Gaben danken für alles, was du für uns getan hast. Und danke, dass du uns Verstand, Kraft, ja, aber auch viel, ja, Segen geschenkt hast, auf unserer Arbeit, in unserem Gelingen, in der Schule. Und Herr, wir möchten dir einfach unseren Dankopfer zurückgeben, weil wir wissen, ohne dich, ohne deine Gunst, ohne deine Gnade können wir gar nichts tun. Wir hängen an deinem seidenen Faden und wir danken dir. Wir möchten dir, jeder, wie er kann, zurückgeben. Zurückgeben
in dein Reich investieren, Herr, und schenk uns immer wieder neue Weisheit, was wir mit diesen Gaben tun, wem wir helfen, wie wir was unterstützen. Aber wir danken dir für alles, was zusammenkommt zu deiner Ehre. Auch das ist Anbetung. Danke, dass du uns dieses Vorrecht geschenkt hast. Amen. Ja, wir haben das Abendmahl eingenommen und bevor Sami uns die Gemeinde-News verkündet, möchte ich wirklich euch drei ganz herzlich begrüßen. Elodie, Priska und David. Wir haben viel gemeinsam. Wir haben viele Stunden miteinander verbracht, schon auch im Gebet. Und wenn es dir recht ist, David, würdest du noch etwas kurz sagen zu uns? Und ja, Renate ist gegangen, aber wir haben alle wirklich die Überzeugung, dass seine Frau, seine liebe Frau, jetzt an dem Ort ist, wo wir glauben. Ihr Lieben, wir gehören eine große Familie. Und ich möchte euch danken von ganzem Herzen. Ihr habt uns unterstützen gewesen. Wir spüren den Trost Gottes. Sie fehlen nicht, natürlich, aber ich weiß, sie ist da oben, sie möchten nicht mehr zurückkommen. So geht das Leben und Gott tröstet uns. Vielen Dank. Gott sei mit euch und vielen Dank für weiteres Gebet für uns, auch für unsere Familie. Dankeschön. Danke, Jesus. Ja, es war eine intensive Zeit und sie wird intensiv bleiben, weil Renate fängt an allen Ecken und Kanten und wenn ich etwas begriffen habe, ist eine liebende Mama, ob sie mit 40 geht, mit 60, mit 66 wie in eurem Fall oder mit 95, die geht immer zu früh. Ein lieber Mensch, wie Renate, wie wir sie erlebt haben, wie sie du David erlebt hast, wie sie ihr als Mama erlebt hat, geht einfach immer zu früh. Und die Gewissheit, wenn mir da was klar geworden ist an der Abdankung, an der Trauerfeier, dann ist es das, der Glaube. Den David, den auch du, Priska, immer wieder neu empfangen dürft, Elodie auch. Was würden wir tun in solchen Situationen ohne den Heiligen Geist? Ohne zu wissen, was wirklich trägt. Heute vor einer Woche war alles in Ordnung. Heute ist auch wieder alles in Ordnung, aber heute vor einer Woche ist ein ganz lieber junger Mann, der auch zweimal hier war mit seiner Frau, auf einem See, gar nicht weit von hier, an einem Hirnaneurysma verstorben. Es war Joel Simon, wohnt in Saint-Louis und wir haben ihn gestern Nachmittag beerdigt. Vor gut einem Jahr war ich mit dabei, wie wir ihn verheiratet haben mit seiner lieben Rahel. Und ja, in Sekunden ging der junge Mann einfach weg. Und gestern war wirklich ein sehr starker Moment auch in der Kirche. Wir können es nicht verstehen, aber Rahel braucht Gebet. Die Mama von Simon, die Schwester von Simon, die ganze Familie braucht Gebet. Und wir wollen auch wieder einstehen, wie für euch, wie für alle, die Gebet brauchen, wie für Marlies in der Reha, wie für Thea zu Hause. Jeder bringt uns die Gebetsanliegen. Wir glauben, dass Gott Gebet erhört. Aber solch einen Verlust wie gestern der Joel Simon, der im zweitletzten Jahr des Studiums war als Mediziner, ich kann es nicht bestreiten, was da abgeht. Aber wir wissen, der Teufel ist besiegt. Satan möchte uns immer Angst machen. Er möchte uns immer blockieren, damit wir nicht weiter vorwärts gehen. Heute sind wir hier und haben gesungen, wir sind entschieden. Es steht nirgends im Evangelium, dass es einfach sein wird, wenn wir Jesus angenommen haben. Aber wir sind entschieden, ihm nachzufolgen. Wir haben heute Morgen auf einem Bauernhof in Bärbel 6 Leute getauft. Es war wunderschön. Es sind Leute, die teilweise schon 30, 40 Jahre mit Jesus gehen, aber ich sage euch, es passiert was. Und was mich am meisten gefreut hat, ist, dieser junge Pastor mit katholischem Hintergrund hat sich heute mit seinen Gemeindemitgliedern mittaufen lassen. Er war nicht erwachsen getauft. Und das geht was, ich denke auch, hat mit viel Gebet zu tun, hat mit Life on Stage, hat mit Erweckung zu tun. Aber wenn sich solche Leute jetzt wirklich öffentlich taufen lassen,
dann erfüllt mich das wirklich. Und bete weiter. Erweckung beginnt wo, Dennis? In deinem Herzen. Wenn wir das vornehmen, wenn wir von diesem Gott reden, der uns befreit und errettet hat, dann ist er imstande, alle Ketten zu sprengen. Das Licht ist stärker als die Finsternis und das Finstere muss gehen, wenn das Licht kommt. Lasst uns beten. Herr, du siehst die Familie Richard, du siehst die Kirche auch in Estavayer, du siehst, was da für ein Druck durch diese Region gegangen ist, und ich danke dir einfach. Ich danke dir, so einfach wie wir sind, für die Familie von Joel. Du siehst seine Mama, die Greta, du siehst seine Schwester Miriam, du kennst Rahel, seine Frau. Herr, die brauchen dich von ganzem Herzen. Und wir beten für deine Gegenwart, wir stürmen bei dir. Wir treten ein, Herr, und schreien zu dir, Herr, sende deinen Heiligen Geist in Trost wirklich diese Familien, wo riesengroße Fragezeichen sind. Wo plötzlich Fotogalerien Menschen fehlen werden und nicht mehr weitergehen. Aber sie sind bei dir und wir legen dir die schwer krank sind, eben wie auch unsere Schwiegermama, Mama von Maya, Herr. Wir danken dir für Malis, wir danken dir für Theo, wir danken dir für alle unsere Eltern, die noch da sind. Wir legen sie immer wieder neu in deine Hände. Und auch die weit weg sind von Gott, die noch weit entfernt sind, alle Schweizer, alle Deutschen, alle Franzosen, wir legen sie dir hin und wir beten für diese Nation. Wir wissen, dass Gebet alles verändert. Und ich danke dir, Herr, dass du mein Gebet jetzt gehört hast und ein jedes hier drin in der Kapelle. In Jesu Namen. Amen. Sami, was geht nächste Woche? Ja, bevor wir vielleicht zu den Infos kommen, ich ermutige euch wirklich auch weiterhin zu beten für die Frau von Joel, auch für die Familie Richard. Wisst ihr, das ist nicht nur in der ersten oder zweiten Woche, wo die Person fehlt, das braucht Zeit. Und als Familie sollten wir füreinander da sein und wir möchten uns wirklich auch als Gemeinde engagieren, für unsere Brüder und Schwestern zu beten, dass Gott wirklich ihr Trost und ihre Kraft ist. Damit auch sie glauben können, dass es weitergeht und dass Gott auch weiterhin noch einen Plan hat. Super, bevor wir heute zur Predigt kommen, haben wir eine kleine Überraschung. Wir möchten eine Person hier in diesem Ort ganz speziell ehren. Manfred, kennt ihr diesen jungen Mann? Kennt jemand diesen jungen Mann? Diese Woche war eine ganz spezielle Woche. Wisst ihr warum? Der Guido hat jetzt im letzten Jahr eine Bibelschule gemacht. In Zürich, im christlichen Zentrum Bucheck. Der hat 2 Jahre gearbeitet, geschwitzt, geweint, gelacht. Und Gott macht Wunder. Guido hat die Bibelschule bestanden. Und wir möchten ihn herzlich gratulieren. Ihm auch Danke sagen. Ich glaube auch im Namen von der ganzen Gemeinde. Und ich glaube, ich rede da im Namen von uns allen. Es ist eine Gnade und ein Geschenk, an deiner Seite zu dienen. Wir sind froh, einen Hirten wie dich zu haben. Und wir gratulieren dich ganz herzlich für diese 2 Jahre und wir möchten auch noch für dich beten als Gemeinde. Wir möchten dich segnen mit deiner Frau und all dem, was der Herr euch gegeben hat, aber auch noch geben wird. Und wir sind überzeugt, dass es nur der Anfang ist. Das ist nicht ein schönes Diplom, das ist ein Diplom der Arbeit. Du hast nicht gewartet zu arbeiten, bevor du diese Bibelschule gemacht hast. Du hast vorher gearbeitet, du arbeitest jetzt. Und du wirst auch in Zukunft für den Herrn arbeiten. Und ein großes Dankeschön. Wisst ihr, wir sehen sie hier. April, wir sehen die Maya, aber die machen noch so viel mehr während der Woche, sei es mit Besuchen, mit Gebeten, mit Leuten, die sie aufnehmen, die hören nicht auf. Ich muss immer wieder mal sagen, Guido, hey, erholt euch auch. Und sie sind für uns wirklich Beispiele im Glauben und wir möchten sie heute segnen, Guido, wenn du vorne kommen kannst, auch mit der Maya. Wir möchten wirklich für dieses Ehepaar beten. Guido sagte so, ohne seine Frau könnte er das nicht packen. Seine Frau wird es auch ohne ihn nicht packen, aber zusammen sind sie stark. Und später auch gleich Bertram nach vorne zu kommen und auch der David. Und wir werden noch für sie beten, sie segnen. Und ich lade ein, die ganze Gemeinde aufzustehen. Dass wir wirklich den Herrn bitten, dass Gott sie auch weiterhin führt, begleitet, bewahrt und leitet nach seinem Geist. Herr Jesus, wir sind dir so dankbar, weil du Männer und Frauen holst von allen Ecken, von allen Regionen. Du holst Menschen heraus, damit sie dir dienen. Und du hast die Maya und den Guido geholt in Büren. Du hast sie nicht nur geholt, um sie zu retten, sondern du hast sie geholt,
Plan hast. Weil du durch sie noch vielen Menschen wirklich den Weg weisen möchtest, damit sie den Weg zum Glauben finden. Herr, wir segnen sie heute in deinem Namen. Wir bitten dich, Heiliger Geist, wirklich führe weiter dein Werk, damit sie wirklich deinen Willen tun, damit sie deinen Trost und deine Kraft auch jeden Tag neu erfahren und dass sie deine Herrlichkeit erleben dürfen in ihrer Ehe, in Büren, im Hauskreis, da wo du sie auch noch hinsenden wirst, dass sie deine Herrlichkeit sehen, deinen Schutz und deine Bewahrung, Herr. Wir danken dir wirklich, dass du sie gegeben hast, der Gemeinde. Wir danken dir für diese wunderbaren Freunde. Wir bitten dich, Herr, wirklich, dass du sie auch bewahrst und dass du sie auch noch weiterhin führst, dass sie wirklich deine Kraft und Macht auch im Alltag irgendwie mehr erleben dürfen und deine Stimme hören und deinen Willen tun, Herr Jesus. Wir danken dir. Herr Jesus, wir danken dir für deinen Knecht Guido, dein Knecht Amaya. Herr Jesus, hab Dank, dass du sie gerufen hast in deinen Weinberg. Hab Dank, Herr Jesus, dass du durch ihnen Wunder tun willst. Wir danken dir für diese Glaube, den du in ihrem Herz gegeben hast. Wir danken dir, dass sie jetzt voll Gesundheit in deinem Weinberg arbeiten kann. Segne sie. Ja, der Herr segne euch und behüte euch. Der Herr lasse sein, dass sie gläubig über euch und sei euch gnädig. Der Herr segne euch im Namen Jesus. Amen. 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 Segne sie. Segne sie. Danke allen, die für uns gebetet haben. Die am meisten geschwitzt hat in diesen 2 Jahren, war definitiv Maya, weil die musste mir immer wieder in Erinnerung rufen: Guido, hast du gelernt, hast du das gemacht, hast du das tot, die wirklich die Atomkraft irgendwie. Es braucht wirklich, Interesse, es braucht ein Stück weit eine Gabe, das stimmt, aber viel in den 2 Jahren ist einfach Knochenarbeit und Lernen. Man lernt einen neuen Beruf und das hat mir mega Spaß gemacht. Man kann da noch lebenslänglich anhängen. Theologiestudium geht es, glaube ich, immer weiter, gell? Das ist auch in Frankreich so. Und es macht Spaß, mit euch zusammen unterwegs zu sein und dass ihr diesen Dienst auch schätzt und fördert. Voilà, bonsoir à toutes et à tous. Guten Abend allerseits. C'est pour moi un privilège de prêcher devant Monsieur le Professeur. Es ist für mich wirklich ein großes Privileg, vor dem Professor Berger da zu predigen. Je suis très impressionné par les examens que tu as eus avec beaucoup de réussite. Und ich bin wirklich stolz, weil du die Prüfungen mit Bravour bestanden hast. Et je dois donc doublement faire attention à ce que je vais dire ce Das soir. heißt, ich muss heute doppelt aufpassen, was ich sage, weil der Guido ist da und der wird dann natürlich Et écouté par Monsieur le Professeur. weil der Professor da ist und der Professor auch zuhört. Je voudrais bien sûr saluer David et Priska. Ich möchte natürlich David und Priska auch begrüßen. Que Dieu vous console Möge vraiment. Gott wirklich eure Herzen trösten nach der Elodie. Je n'ai pas souvent vu Renate. Ich habe nicht oft die Renate gesehen. Mais chaque fois que j'ai eu l'occasion d'aller chez vous, j'ai été accueilli comme un roi. Aber jedes Mal, wo ich bei euch aufgenommen wurde, wurde ich aufgenommen wie ein König. Et David et Renate ont un cœur qu'on ne peut pas mesurer. Und David und Renate, die haben ein Herz, das kann man nicht ermessen, so Vous pouvez groß. venir à n'importe quel moment chez eux, ils nous accueillent avec tant de Da joie. konnten wir kommen, egal welche Zeit und Tag, morgen oder abend, sie haben uns in Freude nachgenommen. Et Renate savait particulièrement prendre soin de tous ceux qui venaient chez elle, même à l'improviste. Und Renate war wirklich sehr begabt und hat so viele Leute aufgenommen, auch wenn sie nicht angemeldet waren und einfach vorbeikamen. Et j'espère encore que se lèveront beaucoup de Renate, beaucoup de femmes comme elle. Ich hoffe und ich bete, dass noch viele Renates oder viele Frauen
Frauen und Männer sich erheben und solche Menschen werden wie sie. L'Église a besoin de femmes comme elle. Und die Gemeinde braucht solche Frauen wie sie. Soyez bénis. Seid gesegnet, wirklich. J'ai eu l'occasion également d'aller voir Raël à l'hôpital. Und ich hatte auch die Möglichkeit, die Rael zu besuchen im Spital. Le jour de l'accident de Joël, je suis allé les voir le soir. Als der Unfall stattgefunden hat, bin ich am Abend ins Spital gegangen, um zu schauen und zu beten. Continue à prier pour Raël. Bete weiter für diese junge Dame, die Elle Arbeit. a vraiment besoin de vos prières. Sie braucht wirklich eure Gebete. C'est terrible pour elle. Das ist schrecklich für diese junge Dame. Son mari était tellement gentil. Ihr Mann war so ein junger, netter Mann. Il aimait le Seigneur, il était un témoignage. Er liebte den Herrn und war wirklich ein Zeugnis. De bons témoignages ont été rendus de lui lors des obsèques. Und bei dieser Beerdigung gab es so viele Zeugnisse von verschiedensten Menschen, die mit ihm gearbeitet haben. Continue à prier pour Raël. Betet wirklich weiter für diese junge Dame, für diese Reihe. J'aimerais ce soir ouvrir la parole de Dieu dans le livre des Actes. Und ich möchte heute Abend die Bibel öffnen in der Apostelgeschichte. Et je laisserai mon frère bien-aimé lire Actes chapitre 10, versets 1 à 16. Und wir lesen in Apostelgeschichte 10 von Vers 1 bis 16. Ich wiederhole Apostelgeschichte 10 von Vers 1 bis Vers 16. Et Guido, je te promets d'être court ce soir. Und Guido, ich verspreche dir heute Abend wirklich kurz zu sein. Da steht geschrieben, es war ein Mann in Caesarea mit Namen Cornelius, ein Hauptmann der Kohorte, die italische genannt wurde. Der war fromm und gottesfürchtig mit seinem ganzen Haus und gab dem Volk viele Almosen und betete immer zu Gott. Er hatte eine Erscheinung um die 9. Stunde am Tag und sah deutlich einen Engel Gottes bei sich eintreten, der sprach zu ihm, Cornelius. Er aber sah ihn an, erschrak und fragte, Herr, was ist? Der sprach zu ihm, deine Gebete und deine Almosen sind gekommen vor Gott, dass er ihr gedenkt. Und nun sende Männer nach Joppe und lass holen Simon mit dem Beinamen Petrus. Der ist zu Gast bei einem Gerber Simon, dessen Haus am Meer liegt. Und als der Engel, der mit ihm redete, hingegangen war, rief Cornelius 2 seiner Knechte und einen frommen Soldaten von denen, die ihm dienten. Und er erzählte ihnen alles und sandte sie nach Joppe. Am ersten Tag, als diese auf dem Weg waren und in die Nähe der Stadt kamen, stieg Petrus auf das Dach, um zu beten, um die 6. Stunde. Und als er hungrig wurde, wollte er essen. Während sie ihm aber etwas zubereiteten, kam eine Verzückung über ihn. Und er sah den Himmel aufgetan und ein Gefäß herabkommen, wie ein großes, eisernes Tuch, an vielen Zipfeln niedergelassen auf die Erde. Darin waren allerlei vierfüßige und kriechende Tiere der Erde und Vögel des Himmels. Und es geschah eine Stimme zu ihm und die sprach, steh auf, Petrus, und schlachte und iss. Petrus aber sprach, oh nein, Herr, denn ich habe noch nie etwas Gemeines oder Unreines gegessen. Und die Stimme sprach zum 2. Mal zu ihm, was Gott reingemacht hat, das nenne du nicht unrein. Und das geschah 3 Mal und alsbald wurde das Gefäß wieder hinaufgenommen in den Himmel. Und als er mit ihnen beim Mahl war, befahl er ihnen, nein, das war's. Genau. En France, nous arrivons à la fin des vacances. Und in Frankreich kommen wir jetzt ans Ende der Ferien. Et il y a souvent 2 périodes dans l'année où nous faisons des bilans. Und es gibt oft 2 Perioden im Leben oder im Jahr, wo wir eine Bilanz ziehen. Et c'est l'occasion de prendre de nouvelles décisions. Wo man vielleicht auch neue Entscheidungen trifft. Nous faisons un bilan en fin d'année et prenons des décisions pour l'année à venir. Wir machen die Bilanz oft Ende Jahr, wo wir schauen, wie war das Jahr und nehmen eine Entscheidung für das neue Jahr. Et puis souvent nous faisons un bilan de mi-année à peu près au mois de septembre. Und oft machen wir auch eine Mittelsjahresbilanz, so im Juli, August, September. Pour essayer de rectifier ce qui peut-être n'a pas fonctionné. Um schlussendlich vielleicht zu korrigieren, was nicht so funktioniert hat. Et je crois réellement que Dieu veut vous permettre de vivre de nouvelles choses. Und ich glaube wirklich, dass Gott euch erlauben möchte, neue Dinge zu erleben. Souvent nous sommes assis sur nos habitudes. Oft sitzen wir auf unsere Gewohnheiten. Et l'habitude crée un certain confort. Und unsere Gewohnheiten bringen uns in eine Komfortzone. Quand nous avons l'habitude de faire quelque chose et que nous le faisons bien, eh bien nous aimons continuer à le faire. Und wenn du gewohnt bist, etwas zu tun, wenn du es auch gut tun kannst,
dann machst du es sehr oft weiter, immer und immer wieder. Das wird eine Gewohnheit. Mais je crois que Dieu veut nous aider à sortir de notre zone de confort. Aber ich glaube wirklich, dass Gott uns herausführen möchte aus unserer Komfortzone. Et dans le texte que nous venons de lire, Dieu a sorti Pierre de sa zone de confort. In dem Text, den wir jetzt gelesen haben, sehen wir, wie Gott Petrus herausgenommen hat aus seiner Komfortzone. Pierre va être amené à témoigner pour la première fois à un païen. Petrus wird dann gerufen, damit er zum ersten Mal zeugt einem Ungläubigen, einem Heiden. Ce païen s'appelait Corneille. Und dieser Mann hieß Cornelius. Et c'était inconfortable pour Pierre. Und das war sehr unkomfortabel für den Petrus. Parce qu'il n'a jamais témoigné à un païen. Es war sehr unangenehm, weil er noch nie einen Ungläubigen, einen Heiden das Wort Gottes gebracht hat. Lorsque Jésus est venu en tant qu'homme, Als Jesus gekommen ist als Mensch, il est venu pour les brebis de la maison d'Israël. ist er gekommen, die Schafe vom Hause Israel zu retten. Il n'a pas pris le temps essentiellement de partager l'évangile aux païens. Er hat dann nicht wirklich hier die Zeit genommen, um das Evangelium zu verkündigen den Heiden. Mais il est d'abord venu pour le peuple d'Israël. Aber er ist zuerst gekommen für das Volk Israel. Peut-être avez-vous le souvenir de choses que vous avez faites pour la première fois. Vielleicht habt ihr Erinnerungen, Dinge, die ihr gemacht habt zum ersten Mal. Et de ce que ça a demandé comme effort pour sortir de votre zone de confort. Vielleicht erinnert ihr euch auch noch, was es gebracht hat oder wie viel Energie das gebraucht hatte, um da rauszukommen aus eurer Komfortzone. Je me rappelle de la première fois où j'ai prêché à l'église à la Porte Ouverte de Ich kann Genève. mich erinnern, das erste Mal, wo ich predigen musste in der Portwert in der Mühlhausen. Il y avait assis devant moi Samuel Peter Schmidt. Da war in der ersten Reihe der Samuel Peter Schmidt. Et puis il y avait les pasteurs qui étaient là installés depuis des années. Da waren Pastoren hier in der Kirche, die waren installiert oder schon vor Ort seit Jahren. Et j'étais très timide. Ich war sehr scheu. Et il me fallait parler là à une foule d'un millier de personnes. Und ich musste dann zu einer Menge sprechen, ungefähr 1000 Personen. Je me rappelle, j'ai prêché de la femme à la perte de sang. Und ich kann mich erinnern, die erste Predigt, das vergesse ich nie mehr, da habe ich über die Frau gesprochen, die Blutverlust Et hat. alors j'ai pris ma Bible Da habe ich meine Bibel genommen et j'avais tellement peur de regarder les gens und ich hatte solche Angst, die Leute anzuschauen, que je n'ai pas quitté la Bible du regard. dass ich schlussendlich während der Predigt eigentlich meinen Blick nicht von der Bibel weggenommen habe. Je crois qu'à aucun moment les gens n'ont pu voir la couleur de mes yeux. Ich glaube, an keinem Moment dieser Predigt hatten die Leute die Möglichkeit, meine Augenfarbe zu betrachten. Parce que me cacher dans la Bible me permettait de ne pas voir les gens qui me regardaient. Weil mich zu verstecken in der Bibel war für mich angenehm, weil ich die Leute ihren Blick nicht sehen wollte oder weil ich scheu war. C'est la première fois que j'ai prêché. Das war das erste Mal, wo ich in der Portwelt Et gepredigt habe. j'ai dû sortir de ma zone de confort. Ich musste da aus meiner Komfortzone heraustreten. J'aimerais que nous sortions de notre zone de confort. Mein Wunsch ist, dass auch wir heraustreten aus unserer Komfortzone. Et j'aimerais ce soir voir avec vous simplement trois positions. Und ich möchte heute Abend mit euch betrachten drei verschiedene Positionen. Trois positions qu'il nous faut avoir pour nous aider à sortir de cette zone de confort. Drei Positionen, die es braucht, um herauszukommen aus dieser Komfortzone. En considérant que nous devons être remplis du Saint-Esprit. Indem wir betrachten, dass wir erfüllt sein sollen vom Heiligen Geist. Ces trois positions sont les suivantes. Und das sind die folgenden drei Positionen. C'est en haut, Das heißt oben, en bas unten et en haut. und oben. Nous devons d'abord monter Wir müssen zuerst heraufgehen, pour ne pas avoir une petite vision des choses. damit wir nicht eine kleine Vision der Dinge haben. Nous devons permettre à Dieu d'augmenter notre champ de vision. Es ist wichtig, dass Gott unsere Sehfeld, unsere Sehvision wirklich Souvent, breitet. nous regardons avec notre regard humain limité. Oft schauen wir mit unseren Menschenaugen und diesen Blick, der limitiert Mais ist. nous devons monter auprès de Dieu Aber es wird Zeit in dieser Geschichte, dass wir heraufgehen, pour Gott regarder sehen Gott, les choses comme Dieu les voit. damit wir die Dinge sehen können, wie Gott sie sieht. J'ai eu l'occasion il y a quelque temps de ça de prêcher à Paris. Und ich hatte die Möglichkeit, vor einiger Zeit in Paris zu predigen. Et quand je vais à Paris, je me fais un point d'honneur d'aller visiter la Tour Eiffel. Und jedes Mal, wenn ich nach Paris gehe, probiere ich immer vorbeizugehen beim Eiffelturm. Et je suis parti avec un groupe de jeunes, certains n'avaient jamais vu la Tour Und Eiffel. ich war da mit Jugendlichen, die ich dabei hatte. Und für einige von diesen, die haben noch nie den Eiffelturm gesehen. Et ce qui se passait en bas était très sombre. Und was unten passierte, war sehr dunkel. En bas, il y a un parc.
Unten hat es einen Park. Et quand je regardais dans le parc, il circulait beaucoup de rats. Und da habe ich im Park sehr viele Ratten gesehen, die da im Park herumlaufen. Le rat, la souris font partie du top 3 des animaux que j'aime le moins au monde. Und ich kann euch sagen, dass die Ratten und die Mäuse, die gehören zu den Top 3 Tieren, die ich am wenigsten gerne habe in der Welt. Lorsque je vois un rat ou une souris, je monte sur une chaise. Wenn ich eine Ratte oder eine Maus sehe, dann springe ich auf den Stuhl. Et je n'y redescends que quand je suis sûr qu'il est loin. Und ich komme erst wieder runter, wenn ich sicher bin, dass diese Ratte oder die Maus weit entfernt ist. Et puis c'est également la période des attentats. Und das ist auch die Periode natürlich momentan von den Attentaten. Alors la tour Eiffel n'est pas accessible comme vous le souhaiteriez. Das heißt, du kannst heute nicht einfach so auf den Eiffelturm gehen, wie du möchtest. Elle est entourée de policiers. Es ist umgeben von vielen Polizisten. Il y a des murs en plexiglas qui entourent la tour Eiffel. Es gibt sogar jetzt Plexigläser, die den ganzen Bereich vom Eiffelturm umgeben als Schutz. Et puis lorsque vous voulez monter sur la tour Eiffel, ils fouillent vos sacs. Und wenn du auf den Eiffelturm hochgehen möchtest, dann schauen sie in deine Tasche ganz genau hinein. Avant de monter sur la tour Eiffel, tout avait l'air tellement triste. Und bevor ich heraufging, hatte ich das Gefühl, es ist alles so traurig hier unten. Mais il y a pour monter la tour Eiffel plus de 1600 étages et escaliers. Um heraufzugehen, auf den Eiffelturm hat es mehr als 1600 Treppen. Et au fur et à mesure que nous montions les escaliers, nous nous éloignions de ce qui était en bas. Und schlussendlich, jede Treppe, die wir raufgingen, sind immer weiter entfernt von dem, was unten war. Et notre vision alors commençait à s'élargir. Wir haben gemerkt, wie auf einmal unsere Vision größer wurde. Et plus notre vision s'élargissait, Je größer unsere Vision wurde, moins nous voyions ce qui se passait réellement en bas. und umso weniger haben wir festgestellt und gesehen, was unten passiert. Mais Paris devenait une belle ville. Auf einmal wurde Paris eine schöne Stadt. Nous avions la vision de haut. Wir hatten da die Vision von oben. Et c'est ce que nous devons avoir. Und das ist das, was wir haben sollen. Nous devons avoir la vision que Dieu nous donne. Wir sollten wirklich die Vision haben, die Gott uns schenkt. Dans l'histoire que nous avons lue, Die Geschichte, die wir da gelesen haben, il est dit de Pierre qu'il monta sur le toit pour prier. da steht geschrieben, dass Petrus auf das Dach gegangen ist, um zu beten. Mais dans le livre des Actes, Aber in der Apostelgeschichte il est dit aussi que les disciples sont montés dans la chambre haute. steht geschrieben, dass die Jünger damals gegangen sind in das Zimmer, das hohe Zimmer. Et ils devaient monter chaque marche. Und sie mussten jede Treppe hinaufgehen. Ces marches qui menaient à la chambre haute. Die Treppe, die sie führten, schlussendlich ins hohe Zimmer hinein. Pour recevoir le Saint-Esprit. Und zu empfangen den Heiligen Geist. Et avoir alors avec le Saint-Esprit la vision que Dieu allait leur donner. Um damit mit dem Heiligen Geist sie die Vision bekommen, von dem, das was Gott ihnen geben wollte. Pendant un instant, laissez-moi parler de quelques-unes de ces marches. Und ich möchte jetzt mit euch von einigen dieser Treppen sprechen. Des marches qui sont des fois difficiles à monter. Treppen, die manchmal schwierig sind zu überwinden. La première, je l'ai appelée la marche de la peur. Die erste Treppe, die ich da sehe, ist die Treppe der Angst. Souvent, nous avons peur. Sehr oft haben wir Angst. Peur de servir le Seigneur. Angst, dem Herrn zu dienen. Souvent, l'Église a peur. l'Église est apeurée. Oft ist die Gemeinde voller Angst. Je suis trop vieux, trop jeune. Und wir hören immer wieder, ich bin zu alt, ich bin zu jung, Trop pauvre, trop ich bin zu pécheur. arm, ich bin zu sündiger Mensch, Trop malade. ich bin zu krank, Mon passé est trop dur. meine Vergangenheit ist viel zu kompliziert. La marche que je dois gravir qui me mène à la chambre haute est trop élevée. Und dieser Schritt, den ich gehen muss, um ins Hohe zu kommen, diese Treppe, Je suis ist trop zu hoch. timide. Ich bin zu scheu. Mais l'Esprit de Dieu qui nous attend pour nous remplir Aber der Geist Gottes, der uns erwartet, um uns zu erfüllen, n'est pas un esprit de ist timidité, nicht ein Geist der Scheue, mais c'est un esprit de force, d'amour et de es ist der sagesse. Geist der Kraft, der Macht und der Weisheit. Et il nous faut monter pour aller vers la chambre haute, Und es ist wichtig, dass wir heraufsteigen und in dieses hohe Zimmer kommen, afin de recevoir le Saint-Esprit. um zu empfangen den Heiligen Geist. Ou si vous l'avez déjà, Und wenn ihr den Heiligen Geist schon empfangen habt, de lui permettre alors de manifester son amour en vous. dann möchten wir, dass wirklich der Heilige Geist seine Liebe in euch offenbart. Et puis il y a la marche de nos priorités. Dann gibt es auch der nächste Treppe, der nächste Schritt, das ist der Schritt von unserer Priorität. Cette marche est une grande et belle marche. Und dieser Schritt ist ein großer Schritt, eine große Treppe. Elle est bien décorée. Sehr stark, sehr gut dekoriert. Il y a des dalles très bien posées. Und da gibt es wirklich auch die Platten, die da sehr gut gelegt sind. Cette marche est plus belle que les autres marches. Und dieser Schritt oder diese Platte ist viel schöner als alle anderen. Cette marche est la marche de notre petite vie confortable. Das ist der Schritt von unserem Leben, das ist auch sehr komfortabel. Peut-être qu'elle est
la marche de notre petite église confortable. Vielleicht ist es unsere komfortable kleine Gemeinde. Nous venons toujours à la même heure, nous asseyons toujours sur le même banc. Wir kommen jeden Sonntag um die gleiche Zeit, wir sind auf dem gleichen Platz. L'église est belle, le pasteur est beau, il est Die bon avec nous. Gemeinde ist schön, der Pastor ist nett. Et puis lorsqu'on rentre chez nous ce soir, rien ne s'est passé dans nos vies. Und wir gehen abends wieder nach Hause und nichts ist passiert in unserem Leben. Sur cette marche, il y a un beau lit, une belle télé. Auf dieser Treppe hat es ein schönes Bett, einen großen Fernseher, Il y a une belle bibliothèque où on range la Bible à l'intérieur. eine wunderbare Bibliothek, wo wir unsere Bibel auch immer wieder schön versorgen. Il y a la préoccupation de tant d'autres choses. Wir haben schlussendlich Dinge oder Prioritäten in unserem Leben von so vielen anderen Dingen. C'est la marche de notre petit confort. Und das ist der Schritt von unserer Komfortzone, von unserem Komfort. Et autant que la marche de notre peur, cette marche peut nous empêcher d'arriver à cet endroit. Und wie auch der Schritt der Angst uns aufhalten kann und das so jetzt gelangen kann, auch dieser Schritt von dieser Komfortzone uns zurückhalten und so jetzt immer zu gelangen. Mais nous devons monter la marche de notre confort Es ist wichtig, dass wir diesen Schritt überwinden und dass wir den nächsten Schritt gehen. pour sortir de cette zone de confort dans laquelle nous nous trouvons. Wir möchten heraustreten aus unserer Komfortzone, in der wir uns vielleicht heute befinden. Et pour cela, il nous faut aimer Dieu plus que tout. Und dafür müssen wir Gott lieben über alles. Aimer Dieu plus que tout ce qui peut nous préoccuper. Gott zu lieben über all dem, was um uns herumgeht, unsere Prioritäten, unsere Hobbys, alles, was wir sind und haben. Moi qui suis là devant vous ce soir, je suis préoccupé par tant de choses. Ich bin heute Abend da für euch und ich habe so viele Prioritäten, so viele Dinge in meinem Leben ablaufen. Je suis venu ici avec un cœur préoccupé. Ich bin mit einem Herz gekommen, das vollgestopft ist. Il y a tant de choses difficiles à vivre. Es gibt so viele schwierige Dinge, die ich manchmal durch oder momentan durchmache. Mais Dieu doit rester la priorité de notre vie. Gott soll das die Priorität unser Leben bleiben. Dans Luc chapitre 14, verset 26, il est dit: In Lukas 14, 26, da steht geschrieben, si quelqu'un vient à moi sans me préférer à son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses frères et ses sœurs, et même sa propre vie ne peut pas être mon disciple. da steht geschrieben, Lukas 14, 26, wenn jemand zu mir kommen möchte und seinen Vater und seine Mutter lieber hat als mich, der kann nicht mein Jünger sein. Ce qui nous aidera à monter la marche de nos priorités, Und das, was uns helfen wird, um diesen Schritt der Prioritäten zu überwinden, de nos difficultés, der Schwierigkeiten, de notre confort, unsere Komfortzone, c'est de préférer Dieu. das ist, dass wir Gott lieber haben oder mehr lieben als alles andere, wie wir hier gesehen haben, Lukas 14, 26. Où en es-tu avec cela? Wo stehst du gegenüber von diesem Text? Es-tu resté coincé sur cette marche? Bist du hier auf dieser Treppe stecken geblieben? Et puis il y a une autre marche. Da gibt es den nächsten Schritt, die nächste Il y Treppe. a la marche de notre paresse. Dann gibt es den Schritt oder die Treppe von unserer Faulheit. Un peu se tourner à droite, un peu se tourner à gauche. Ein bisschen mal nach rechts schauen, ein bisschen nach links. Et le matin, nous ne pouvons pas accorder de temps à Dieu. Am Morgen haben wir natürlich keine Zeit für Gott. Alors que venir devant lui pour préparer notre journée est tellement important. Und ich glaube wirklich, dass es so wichtig ist, dass wir morgen Zeit nehmen, um mit ihm diesen Tag vorzubereiten. Bien sûr qu'il n'y a pas de moment pour prier Dieu. Natürlich ist es keine spezifische Moment, um Gott zu beten. Certains aiment le soir, d'autres aiment l'après-midi. Einige nehmen sich speziell Zeit am Mittag, andere am Abend. Il n'y a pas de règle. Es gibt ja keine Regeln. Mais il me semble important de préparer nos journées en nous plaçant devant le Aber Seigneur. ich glaube wirklich, dass es wichtig ist, unsere Tage zu starten, indem wir vom Herrn kommen und Gemeinschaft mit ihm haben. Et la question n'est pas à quelle heure tu te lèves le matin. Die Frage ist vielleicht nicht, um welche Zeit stehst du auf am Morgen? Parce que souvent on me dit oui, mais je me lève tôt, je ne peux pas prendre de temps pour Dieu. Weil oft höre ich wieder, ja, ich muss früh aufstehen, ich kann morgen keine Zeit mit Gott nehmen. La question c'est plutôt à quelle heure te couches-tu pour pouvoir te lever le matin. Sondern die Frage ist vielmehr, um welche Zeit gehst du abends im Bett, damit du morgen früh aufstehen kannst? Et puis il y a une autre marche, Da gibt es einen anderen Schritt an la marche de notre caractère. Das ist der Treppenschritt von unserem Charakter. C'est souvent une marche qui est difficile à gravir. Das ist oft ein Schritt, der schwierig ist zu machen. Si c'est comme ça, je m'arrête de servir le Seigneur. Was ich immer wieder höre, ist, wenn es so ist, dann höre ich auf, dem Herrn zu dienen. J'aime l'histoire d'Étienne. Ich liebe die Geschichte von Stephanus. Dans le livre des Actes, chapitre 7, verset 56. In Apostelgeschichte 7, 56. Simplement, Étienne était en train de se faire lapider. Da wird schlussendlich Stephanus gesteinigt.
Et il voit les cieux s'ouvrir. Da sieht er, wie der Himmel über ihn geöffnet wird. Et il voit le Fils de l'homme assis à la droite du Père. Da sieht er den Sohn Gottes zur Rechten. Da sieht er Jesus zur Rechten Gottes stehen. Étienne meurt lapidé. Und schlussendlich stirbt der Stephanus gesteinigt. Il s'est réjoui de mourir pour le Seigneur. Und er hat sich gefreut, schlussendlich zu sterben für den Herrn. Et souvent nous levons les mains et nous disons Seigneur, nous sommes capables de mourir pour toi. Oft erheben wir unsere Stimmen und sagen, Herr, wir sind in der Lage, für dich zu sterben. Alors j'aimerais te dire qu'avant de mourir physiquement, Und dann möchte ich dir etwas sagen, bevor du körperlich oder im Leib stirbst, tu dois mourir à toi-même, musst du lernen, dir selbst mourir à ta abzusterben. jalousie, Du musst deiner Eifersucht absterben. mourir à tout ce qui te rend susceptible. Du musst absterben an den Dingen, die dich immer wieder stören. J'aimerais utiliser une image qui consiste en Ich möchte dir ein Bild zeigen, wieder wenn ich kurz meine Tasche haben kann. Merci beaucoup. Pierre a été lapidé avec une grosse pierre. Stephanus wurde gesteinigt mit großen Steinen. Mais voilà la taille des pierres avec lesquelles nous faisons lapider aujourd'hui. Und hier ist die Art von Steinen, mit denen wir heute gesteinigt werden. L'église se fait lapider avec des petits cailloux comme ça. Heute wird die Gemeinde gesteinigt mit so kleinen Steinen. Un caillou qui est lancé. Ein Stein, der geworfen wird. Je suis rentré dans l'église, il ne m'a même pas vu, il ne m'a même pas dit bonjour. Und wir sagen da, ja, ich bin in die Kirche gekommen und der Pastor, diese Person, hat mich nicht mal mit gegrüßt oder angelächelt. Si c'est comme ça, je ne reviendrai plus dans l'église. Wenn das so ist in der Kirche, dann komme ich nicht mehr. Et puis il y a une autre pierre. Ein anderer Stein. J'ai servi le Seigneur la semaine dernière. Ich habe den Herrn gedient letzte Woche. Et ils ne m'ont même pas dit merci. Und das letzte Mal haben sie mir nicht mal Danke gesagt für das, was ich da gemacht habe. Et je suis arrivé sur le parking de la porte ouverte. Und ich bin da auf dem Parkplatz gekommen von der Portwärts. Pourtant il était 9h28 le matin. 9:28. Ich war noch vor dem Start, vor dem Beginn. Et on m'a dit qu'il n'y avait plus de place sur le parking. Gesagt, diese Person hat keinen Platz mehr auf dem Park. Alors c'est comme si on se faisait lapider. Und wir werden da gesteinigt. Voilà la taille des pierres Aber das ist die Größe der Steine, mit der wir gesteinigt werden. avec lesquelles souvent l'église se fait lapider. Das ist die Größe von Steinen, mit der wir heutzutage gesteinigt werden. Et il est important que notre caractère soit transformé. Es ist wichtig, dass unser Charakter wirklich verändert wird. Mais il ne peut être transformé dans la mesure où nous montons en direction du Saint-Esprit. Unser Charakter kann nur verändert werden, wenn wir heraufsteigen in das Zimmer, wo der Heilige Geist uns erwartet. Dans la mesure où nous allons dans la chambre haute Da, wo wir ins hohe Zimmer gelangen. et où nous recevons celui qui peut transformer notre caractère. Den empfangen, der schlussendlich unseren Charakter verändern kann. Mais lorsque nous sommes vexés, Aber wenn wir da eingeschnappt sind, parce que nous sommes susceptibles, weil wir schlussendlich sehr sensibel sind, alors nous redescendons les marches en boudant. dann gehen wir wieder die Treppen herunter und wir sind da und sind eingeschnappt und sind enttäuscht. C'est ça la lapidation aujourd'hui. Das ist vielleicht heute die Steinigung, die wir erleben. Mais il nous faut mourir à nous-mêmes. Und es ist wichtig, dass wir lernen, uns selbst abzusterben. Et puis il y a une autre marche, Da gibt es eine andere Treppe, einen anderen Schritt. la marche de la volonté de Dieu. Das ist der Schritt des Willen Gottes. Dans le texte que nous avons lu, Der Text, den wir gelesen haben, Pierre est monté. dass Petrus heraufgestiegen. Et il est dit de Pierre qu'il avait faim. Und da steht geschrieben, dass Petrus hungrig war. Mais avant de manger, il a prié. Und vorher essen wollte, hat er gebetet. Souvent nous mangeons d'abord et nous prions après. Oft, dass wir machen, wir essen zuerst, nachher beten wir. Souvent nous cherchons premièrement la volonté de notre chair. Zuerst suchen wir den Willen von unserem Fleisch. Nous mangeons et nous prions. Ja, wir essen zuerst, wir tun uns etwas Gutes und nachher beten wir. Mais comme les repas en Alsace durent souvent très longtemps, Dass das Essen im Elsass, manchmal in der Schweiz, sehr lange dauern kann. alors quand nous avons fini de manger, nous n'avons plus le temps de prier. Das heißt, wenn wir dann fertig sind mit dem Essen, haben wir natürlich keine Zeit mehr zum Beten. Mais Pierre est monté sur le toit Aber Petrus ist auf das Dach gestiegen. et il est dit qu'il a prié. Steht geschrieben, er hat gebetet. Il a cherché la volonté de Er Dieu. hat Gottes Willen gesucht. Il a cherché à accomplir ce que Dieu Er voulait. hat gesucht, was Gott wirklich tun möchte. Alors qu'est-ce qu'il s'est passé? Was ist denn da passiert? Eh bien là-haut, dans sa chambre haute, Dort oben auf dem Dach, in diesem hohen Zimmer, il a eu une vision. hat er eine Vision gekriegt. La vision était la vision d'une nappe Das blanche. war die Vision von einem großen Tuch. Voilà, j'ai pris une petite nappe. Ich habe ein kleines Tuch genommen. Cette nappe est descendue. Und dann ist dieses Tuch herabgekommen vom Himmel. Et Dieu a montré quelque chose à Pierre. Und da hat Gott Petrus etwas gezeigt.
À 3 reprises, il y a de la viande impure qui est Und descendue. dreimal sieht er da unreines Fleisches, der runterkommt vom Himmel. Et Dieu lui a dit mange. Gott sagt zu ihm, esse. Pierre s'est bousculé dans ses habitudes. Und da war Petrus sehr durcheinander in seinen Gewohnheiten. Il était bousculé, il n'avait pas l'habitude d'entendre parler de manger des animaux impurs. Und er war da nicht gewohnt, dass jemand von ihm verlangt, dass er unreines Fleisch isst zu dieser Zeit. Mais Pierre priait. Also Petrus war im Gebet. Il voulait accomplir la volonté de Dieu. Und Gottes Willen vollbringen. Il voulait que l'Esprit lui élargisse l'espace de sa Er vision. wollte, dass der Heilige Geist wirklich seine Vision, seinen Blickwinkel vergrößern kann, erweitern kann. Et la vision de Dieu pour Pierre était que Pierre fasse quelque chose de nouveau. Und die Vision von Gott war, dass Petrus etwas Neues macht. Quand vous arrivez dans les hauteurs de la chambre haute, Wenn du in die Höhe vom Wohnzimmer angekommen bist, alors le Saint-Esprit va venir dann wird der Heilige Geist kommen et il vous permettra de faire des choses que vous n'avez peut-être jamais und faites. wird euch erlauben, Dinge zu vollbringen, die ihr noch nie getan habt. Je pense que plusieurs d'entre vous sont amenés à faire des choses que vous n'avez jamais Ich faites. denke, viele von euch sind gerufen, Dinge zu tun, die ihr noch nie getan habt in eurem Leben. Et que le Saint-Esprit va devoir vous bousculer pour Ich cela. glaube, der Heilige Geist möchte euch Leben auf den Kopf stellen, euch auch ein bisschen wachschütteln, Parce que nous avons nos habitudes. weil wir unsere Gewohnheiten haben. Il y a la marche de nos petits conforts. Es gibt ja diese Treppenschritte von unserem Komfort. Il y a ce que nous sommes capables de comprendre avec notre intelligence. Die Dinge, die wir vielleicht verstehen können mit unserem Intellekt. Mais ce que Dieu veut dépasse notre intelligence. Das, was Gott von uns will, übertrifft unseren Intellekt. Et lorsque nous sommes dans la chambre haute, Wenn wir in diesem hohen Zimmer angelangt sind, alors Dieu veut faire descendre des nappes dans notre vie. dann möchte Gott wirklich Tücher in unser Leben Et il herabgeben. veut parler avec des nappes dans notre vie. Und er möchte durch diese Tücher in unser Leben hineinsprechen. Pierre ne comprenait pas ce que Dieu voulait. Petrus hat nicht verstanden, was dort abgeht. Mais Dieu à 3 reprises lui a dit mange. Und Gott hat ihm dreimal hintereinander gesagt, iss. Et bien que Pierre ne comprenait pas, Obwohl er nicht verstanden hatte, Petrus, eh bien il a obéi à Dieu. hat er trotzdem Gott gehorcht. Dieu veut te permettre d'avoir des visions. Gott möchte dir erlauben, dass du Visionen hast. Il veut te permettre d'avoir des pensées qui viennent de Er lui. möchte dir erlauben, dass du Gedanken hast, die von ihm kommen. Mais peut-être que ce que tu vas penser va te déstabiliser. Vielleicht will das, was du denkst, dich destabilisieren. Mais tu dois te laisser déstabiliser par le Seigneur. Lass dich wirklich destabilisieren Te von laisser Herrn. déstabiliser dans tes Lass habitudes. dich destabilisieren in deinen Gewohnheiten. Peut-être qu'en Suisse, vous n'êtes pas attaché à vos habitudes. Vielleicht in der Schweiz habt ihr keine Gewohnheiten, wo ihr angekommen sind. Mais en France, nous aimons nos Aber habitudes. in Frankreich weiß ich, dass wir unsere Gewohnheiten sehr lieben und uns daran hängen. Essayez une fois dans l'église de vous asseoir dans un siège qui est occupé depuis des années. Probier mal dich hinzusetzen in einer Kirche, einen Platz, wo eine Person seit Jahren im gleich hinsitzt. Alors peut-être que la personne qui a l'habitude de s'y asseoir viendra vous y déloger. Vielleicht wird die Person kommen, die dort sitzt und dir sagt, hey, das ist mein Platz. Parce qu'elle a l'habitude de s'asseoir là. Warum? Weil sie gewohnt ist, an diesem Platz zu sitzen. Laissez-vous déstabiliser Lass dich doch destabilisieren. dans ce que vous avez l'habitude de faire. In den Gewohnheiten, die du hast, zu tun. Laissez-vous déstabiliser malgré vos peurs. Lasst euch destabilisieren nach euren Ängsten. Laissez-vous déstabiliser quand vous vous sentez trop petit, trop Lasst timide. euch destabilisieren, wenn ihr euch zu klein, zu scheu fühlt. Et dans la chambre haute, dans la présence de Dieu, Im hohen Zimmer, in Gottes Gegenwart. laissez les nappes de l'Éternel descendre Lasst die Tücher vom Himmel, vom Herrn herunterkommen. et vous montrer quelle est sa volonté pour vous. Damit euch zeigen kann, was sein Wille ist für euer Leben. Bien sûr, celle-ci sera toujours conforme à la parole de Dieu. Und natürlich sein Wille wird übereinstimmen mit dem Willen Gottes, mit seinem Wort. Et je tiens à le préciser. Ich möchte es präzisieren. Et puis, il y a une deuxième position. Da gibt es eine zweite Position. Quand vous êtes dans la chambre haute Wenn ihr im hohen Zimmer seid, et quand vous avez gravi toutes les marches desquelles nous avons parlé, wenn wir all diese Schritte, diese Treppen herabgestiegen sind, die wir vorher betrachtet haben, alors le Saint-Esprit viendra vous connecter. dann kommt der Heilige Geist, um euch zu verbinden. Il vous connectera avec sa volonté. Er wird euch dann verbinden mit seinem Willen. En parallèle à la vision qu'a eue Pierre, So parallel mit der Vision, die Petrus hatte. Corneille le païen a eu lui aussi une vision. Cornelius, der Heide, der Ungläubige, hatte auch eine Vision. Un ange lui est apparu et il a parlé. Ein Engel ist heruntergekommen und hat zu ihm gesprochen. Et il a dit envoie tes serviteurs à Joppé. Und er hat gesagt, sende deine Diener nach Joppe. Et là tu trouveras Pierre qui parlera de moi. Da wirst du Petrus finden, der von mir zeugen wird. Quand vous serez remplis du Saint-Esprit, Wenn du erfüllt bist mit dem Heiligen Geist, alors vous descendrez les marches 4 à 4. dann werdet ihr nicht nur einen Schritt, sondern 4 Schritte für 4 Schritte heruntersteigen. Parce que votre désir sera de rencontrer
rencontrer les personnes avec qui Dieu vous mettra en Weil connexion. du hast diesen Wunsch, diese Leidenschaft, den Menschen zu begegnen, die Gott suchen, die Gott gebrauchen. Quand Pierre est descendu, Als Petrus herumgegangen il ist, a rencontré les serviteurs da ist den Dienern begegnet, qui l'ont emmené en direction de Corneille. die ihn in die Richtung von Cornelius gebracht Et haben. à qui Pierre a pu proclamer la bonne Und nouvelle. Petrus konnte dort Gottes die wunderbare Nachricht, die frohmachende Botschaft vom Evangelium verkünden. Lorsque dans la chambre haute, tu aimes Dieu de tout ton cœur. Wenn du im hohen Zimmer bist und Gott liebst von ganzem Herzen. Et lorsque l'Esprit de Dieu parle à ton cœur, Wenn der Heilige Geist in deinem Herzen spricht, lorsqu'il met en toi une compassion wenn brûlante, er in dich wirklich eine himmlische, eine feuernde Leidenschaft und ein Mitleid legt, alors tu ne fais plus rien par habitude. machst du nicht mehr Dinge durch Gewohnheit, Tu ne fais plus rien parce que tu es obligé de du le machst faire. nicht mehr Dinge, weil du sie tun musst, Tu ne fais plus rien parce qu'on t'a dit de le du faire. machst nicht mehr Dinge, weil man das von dir verlangt hat, dass du diese Mais Dinge tu le tust. fais parce que l'amour de Dieu te presse à le faire. Dann machst du diese Dinge, weil die Liebe Gottes dich drängt. Et alors tu amènes des gens dans l'église Du wirst Menschen die Gemeinde mitnehmen, parce que tu aimes les gens weil du die Menschen liebst. et leur permettre d'entendre la bonne nouvelle. Und du wirst ihnen die Möglichkeit geben, damit sie die frohmachende Botschaft C'est hören. montrer combien tu les aimes. Und ihnen zeigen, wie sehr Gott sie liebt und auch du sie liebst. Laissez-moi courtement vous parler de 2-3 témoignages. Ich möchte kurz 2, 3 Zeugnisse erzählen. J'entendais parler d'anniversaire tout à Ich l'heure. habe vorher vom Geburtstag gesprochen. Et c'était le jour de mon anniversaire. Und es war am Tag meines Geburtstags. Et Vanessa, qui est responsable de l'œuvre à Madagascar, m'envoie une photo. Und Vanessa, die verantwortlich ist für die Mission in Madagaskar, hat ein Foto gesendet. Et c'est une photo qui était prise et qui montrait une prison. Und das ist ein Foto, das zeigte ein Gefängnis. Et lorsque j'ai vu cette prison et je savais que nous prévoyions de faire un voyage à Madagascar, Und als ich dieses Gefängnis sah, ich wusste, wir hatten eine Reise organisiert, j'ai écrit à Vanessa en lui disant que le plus beau des cadeaux qu'elle pouvait me faire, c'est que nous puissions visiter cette prison et annoncer l'évangile. und da habe ich ihr gesagt, eines der größten Geschenke, das ich machen kann zu meinem Geburtstag, ist, dass wir eines Tages, wenn wir dort sind, in dieses Gefängnis gehen können und ich dort das Evangelium verkünden kann. Et alors nous sommes partis à Madagascar Wir sind nach Madagaskar gegangen. et elle m'a dit, Bertrand, j'ai une surprise pour toi, c'est ton cadeau. Dann habe ich gesagt, Bertrand hat gesagt, ich habe eine Überraschung für dich, das ist dein Geschenk. Nous pouvons aller dans la prison. Wir können ins Gefängnis hingehen. Et là-bas, tu auras le droit d'annoncer l'évangile. Und dort wirst du das Recht haben, das Evangelium zu verkündigen. Nous sommes donc allés en prison. Wir sind dort in dieses Gefängnis gegangen. Il y avait là 600 personnes assises Es par waren terre. ungefähr 600 Personen, die da am Boden saßen. Lorsque j'ai vu ces personnes assises, j'ai dû à un moment sortir de ma zone de Und confort. als ich diese Personen sah, musste ich in einem gewissen Moment herauskommen aus meiner Komfortzone. Et il y avait là des meurtriers, Da gab es Mörder, die vor mir waren. des personnes qui avaient pris perpétuité. Da gab es Leute, die lebenslänglich dort waren. Et ils étaient aussi éloignés de moi que je le suis avec Guido. Und sie waren ungefähr so weit entfernt, wie jeder jetzt von mir ist. Je regardais ces personnes dans les yeux Ich habe diese Personen in die Augen geschaut. et je pouvais y lire tant de violence, tant Und de haine. in ihren Augen so viel Hass und so viel Gewalt sehen. Et nous étions contre un mur. Und wir waren da gegen eine Mauer. Et nous ne pouvions pas nous enfuir. Wir konnten da nicht mehr fliehen. Ne? Je me suis dit, s'il y a là un soulèvement, nous ne pouvons rien faire. Und ich habe mir gesagt, wenn da ein Aufstand stattfindet, können wir nichts mehr tun. Mais nous avons commencé à annoncer l'évangile. Wir haben angefangen, das Evangelium zu verkündigen. À la fin, nous avons fait un appel. Am Schluss haben wir einen Aufruf gemacht. Et plus de 500 prisonniers ont levé la main pour dire oui à Jésus. Und über 500 Gefangene haben dort ihre Hände erhoben und ja, Et Jesus anzutragen. avant de quitter la prison, Bevor wir aus dem Gefängnis herausgegangen sind, un homme est venu et voilà ce qu'il a dit. ist ein Mann gekommen und das Folgendes hat er mir gesagt. Il a dit, ça fait 18 ans que je suis en prison. Er hat gesagt, seit 18 Jahren bin ich im Gefängnis. Et aujourd'hui, vous êtes venu en prison et je suis libéré de prison. Und er hat gesagt, heute ist mein Befreiungstag, weil heute kann ich aus dem Gefängnis gehen. Mais il me dira, je suis doublement libre aujourd'hui. Da hat er mir gesagt, nach ihrer Predigt bin ich doppelt befreit. Libéré de cette prison physique. Ich bin von diesem Gefängnis befreit, wo ich endlich nach diesen 4 Jahren verlassen kann. Mais Jésus vient également de me libérer de la chaîne de mon péché. Aber es ist an Jesus gekommen, mich zu befreien. Il y a des connexions divines. Es gibt göttliche Verbindungen. Et lorsque vous êtes dans la présence de Dieu, Wenn ihr in Gottes Gegenwart seid, alors vous n'avez pas besoin de courir après les gens. dann müsst ihr den Leuten nicht nachspringen.
ils vont voir que vous êtes différents. Sie werden sehen und betrachten, dass etwas bei euch Vous anders allez ist. les attirer. Ihr werdet sie anziehen. Les chrétiens doivent être comme des aimants qui attirent. Und Christen sollen eigentlich sein wie Magnete, die Leute anziehen. L'amour de Dieu doit être en vous comme un aimant qui Gottes attire. Liebe soll wie ein Magnet sein, das Menschen zu euch anzieht. Lorsque nous étions à Madagascar, Als wir in Madagaskar waren, il y a là une télé nationale qui a proposé de nous filmer. gab es einen Nationalsender, der sich entschieden hat, um uns zu filmen. Et alors, quand ils avaient fini de nous filmer, de nous interviewer, Und als sie da fertig gefilmt haben, nach fertig Interviews gemacht hatten, die fertig waren, 3 à 4 jours après, ils ont passé le film sur la télé nationale. haben sie 3-4 Tage später diesen Film auf dem Nationalsender verbreitet. Et chose que je ne savais pas, Was ich nicht wusste, il y a un jeune homme qui a regardé cette émission gab es einen jungen Mann, der diese Sendung angeschaut hat. et il a dit il faut que je rencontre ces gens. Und er hat gesagt, ich muss diesen Menschen begegnen. Mais il ne savait pas où nous nous trouvions. Madagascar est une grande île. Und er wusste nicht, wo uns finden kann. Madagaskar ist eine große Insel. Alors il s'est assis à la terrasse d'un café Das heißt, dann ist er auf einer Terrasse mit einem Kaffee gesessen. et il a prié pour que Dieu nous connecte à lui. Und dann hat er gebeten, dass Gott uns verbindet, unser Leben zusammenführt. Il avait une chance sur 1 million pour nous rencontrer. Er hat die Möglichkeit, auf 1-2 Millionen, dass er uns begegnet, dass er uns findet auf dieser großen Insel. Et alors qu'il était dans son café, il regarde par la fenêtre Und als er zum Kaffee schaut aus dem Fenster, et nous avions la tenue quartier libre. Nous étions habillés en jaune. und wir hatten unsere Cartier-Bekleidung, wir waren alle angezogen in Gelb. Et il a vu devant le café la camionnette passer avec remplie de personnages habillés en jaune. Und als er da heranschaute, sah er einen kleinen Bus, der vorbeigefahren ist, viele Leute mit diesen gelben Shirts. Et il a suivi la camionnette. Und er ist diesem Minibus gefolgt. Il a couru derrière le minibus Und er ist diesem Minibus hinterhergerannt, jusqu'à ce qu'il s'arrête. bis er angehalten hat. Et alors il est rentré dans le lieu où nous faisions une formation. Und dann ist er hineingetreten, ein Ort, wo wir eine Schulung gemacht haben. Et cet homme a été alors touché par l'amour de Jésus. Und in diesem Moment wurde diese Person berührt durch die Liebe Jesu Christi. Il a reçu une Bible, il l'a pris comme si c'était un trésor pour Er lui. hat die Bibel empfangen, ein Geschenk, und für ihn war diese Bibel wie ein Schatz, wunderbar kostbarer Schatz. Et il est rentré dans son village qui Und était er ist in loin. sein Dorf nach Hause gegangen, das weit entfernt war. Et il a dit maintenant je n'aurai de cesse que d'annoncer l'évangile. Und er hat gesagt, ich werde jetzt nicht aufhören, das Evangelium zu verkündigen in meinem Ort, in meinem Dorf. Lorsque nous montons dans la chambre haute, Wenn wir in das hohe Zimmer gehen, Dieu nous connecte. dann verbindet uns Gott mit Menschen. Il a connecté Pierre avec Corneille. Er hat Petrus mit Cornelius verbinden. Et Dieu vous connectera. Und Gott wird dich verbinden. J'aimerais terminer. Und ich möchte schließen. La troisième position, c'est en haut. Die letzte Position ist wieder oben. Nous sommes montés dans la chambre haute. Wir sind ins hohe Zimmer getreten. Remplis du Saint-Esprit, nous descendons les marches pour chercher les personnes. Erfüllt mit dem Heiligen Geist gehen wir wieder runter in die Welt, um die Verlorenen zu suchen. Dieu change nos peurs, il change notre caractère, il change Gott notre verändert vision. unseren Charakter, unsere Vision, unsere Ängste. Il nous sort de notre zone de Er holt confort. uns heraus aus unserer Komfortzone. Mais il nous faut régulièrement remonter Wir müssen immer und immer wieder heraufsteigen, et chercher toujours et tout à nouveau la présence de Dieu. um zu suchen immer und immer wieder die Gegenwart Gottes. Nous devons être dépendants de lui. Wir müssen von ihm abhängig bleiben. Si nous ne sommes pas dépendants de Wenn lui, wir nicht abhängig von ihm sind, alors nous attribuerons le succès que nous aurons à nos propres forces. dann werden wir den Erfolg und die Dinge, die wir erleben, unseren eigenen Kraft zuschreiben. Mais nous devons rester dépendants du Seigneur. Wir sollen demütig und abhängig von ihm bleiben. Dans Actes chapitre 1, verset 13, In Apostelgeschichte 1,13, il est dit, il montait dans la chambre haute où il se tenait d'habitude d'ordinaire. da steht geschrieben, als sie hineinkamen, stiegen sie hinauf in das Obergemach des Hauses, wo sie sich aufzuhalten pflegten. Nous devons faire de la chambre haute notre ordinaire. Das heißt, wir sollten aus unserem hohen Zimmer ein Ort machen der Gewohnheit, wo wir immer und immer wieder aufsteigen, Et chercher sa merveilleuse présence. um zu suchen seine wunderbare Gegenwart, Nous permet d'être merveilleusement remplis de lui. damit wir wunderbar erfüllt werden mit ihm, von seiner Gegenwart, Et d'être alors connectés avec ceux qu'il veut sauver. damit wir dann verbunden sind mit den Menschen, die er retten möchte. Une femme voilée est venue l'autre jour dans les quartiers. Und vor einigen Tagen ist eine Frau mit einer Kopfbedeckung gekommen in einem der Quartiere, wo wir waren. Et elle vient me voir, elle me dit, Bébert, je voudrais te dire quelque chose. Da kam die Frau und hat gesagt, Bene, ich möchte dir was sagen. J'ai appris que vous faisiez des cours de religion. Ich habe gehört, dass
dass ihr Religionsunterricht macht. Nous avons des groupes collections, nous étudions la Bible avec les enfants des quartiers. Wir haben zum Beispiel Hauskreise, wo wir schlussendlich mit Kindern die Bibel betrachten, wo sie die biblischen Geschichten lernen, wo wir schlussendlich Hauskreise mit Kindern machen. Et elle me dit, est-il possible de mettre mes deux filles dans ce... Dann hat sie gesagt, diese Frau, die Moslem war, kann ich meine beiden Töchter in diesen Kurs, in diesen Hauskreis einschreiben? Alors j'étais étonné. Da war ich überrascht. Je lui ai dit, mais êtes-vous sûr de savoir de quoi vous parlez? Dann habe ich gesagt, seid ihr sicher, dass ihr wissen, was es da geht? C'est de la Bible que nous parlons avec les Wir enfants. reden in diesen Momenten über die Bibel. Et elle me dira la chose Und suivante. dann hat sie mir Folgendes gesagt, geantwortet. Mon mari est musulman. Mein Mann ist Moslem. Je suis musulman. Ich bin Moslem. Nous éduquons nos enfants dans ce que dit le Coran. Und wir erziehen unsere Kinder nach dem, was im Koran geschrieben steht. Mais s'ils ne connaissent que le Coran, ils ne pourront que choisir le Coran. Aber wenn sie nur den Koran kennen, können sie sich nur für den Koran entscheiden. Alors je voudrais qu'ils viennent à votre groupe collection. Das heißt, ich möchte, dass sie in diese Kinderhauskreise kommen, diese Treffen. Comme ça, ils entendront ce que dit la Bible. Dann werden sie auch hören, was die Bibel sagt. Et quand ils seront grands, ce sera à eux de choisir. Und wenn sie groß sein werden, dürfen sie dann entscheiden, den Weg, den sie gehen möchten. Dieu nous donne des connexions. Gott schenkt uns himmlische Ce Verbindungen. sont des connexions divines. Das sind eben diese Laissez-moi Verbindungen, vous raconter un dernier témoignage. die von Gott kommen. Lasst mich ein letztes Zeugnis euch erzählen. Nous avions un mardi soir une soirée d'évangélisation avec les enfants. Wir hatten einen Dienstagabend, einen Evangelisationsabend mit den Kindern. Elle se déroulait dans la chapelle de l'église et nous avons invité les enfants des quartiers. Und das ist stattgefunden in der Kapelle der Gemeinde. Wir haben auch jugendliche Kinder eingeladen vom Quartier. Et plusieurs parents musulmans avec leurs enfants sont venus. Und viele Eltern mit ihren Kindern, die muslimischen Familien, sind gekommen an diesen Abend. Et nous avons parlé de l'amour de Jésus. Und wir haben gesprochen von der Liebe Jesu Christi. Et nous avons fait un appel Wir haben einen Aufruf gemacht. en demandant à ceux qui voulaient de s'avancer devant. Und wir haben gesagt, die möchten, kommt doch nach vorne. Et alors je regardais dans la salle et plusieurs enfants se sont avancés. Und da habe ich in diesen Raum geschaut und viele Kinder sind nach vorne gekommen. Et je voyais qu'un père musulman tenait par la main très fermement sa petite fille. Und ich habe da gesehen, wie ein muslimischer Vater sein Kind ganz stark an der Hand hielt. Elle voulait s'avancer à l'avant pour dire oui à Jésus. Sie wollte den Schritt nach vorne machen, um Ja Jesus zu sagen. Mais son père ne voulait pas. Aber ihr Vater wollte nicht. Alors je voyais qu'il y avait une résistance. Und ich merkte da, wie ein Druck war, wie da ein Widerstand war. Et je me disais dans mon cœur, Seigneur, tu es plus fort que ce père qui essaie de la Und da habe ich gesagt, Herr, du bist stärker als dieser Mann, der sich zurückhalten möchte, als dieser Widerstand. Et cette petite fille a tellement tiré Und dieses kleine Mädchen hat so gezogen, qu'elle s'est séparée de la main de son père. dass sie sich losgerissen hat von der Hand Elle seines a Vaters couru devant. und sie ist nach vorne gesprungen Elle s'est mise à genoux. und sie ist auf die Knie Et gegangen. avant que le père n'ait eu le temps de la rechercher, Bevor der Vater überhaupt Zeit hatte, sie elle abzuholen, a ouvert son cœur à Jésus et lui hat a sie ihr dit, Herz geöffnet, Jesus, und hat ihr Leben Jesus anvertraut. ce sont des collections divines. Das sind diese innigsten Verbindungen, die Gott uns schenkt. C'est Dieu qui nous fait. Gott, der es tut. Je terminerai simplement par ce texte. Und ich schließe einfach mit diesem Text. C'est le texte au travers duquel je me suis moi-même converti. Das ist der Text, durch den ich mich auch bekehrt habe. Il est parlé là de l'église de Laodicée. Da steht da geschrieben von der Gemeinde von Laodicea. Et il est dit que Dieu voulait des chrétiens bouillants pour lui. Und da steht geschrieben, dass Gott Menschen sucht oder eine Gemeinde sucht, die brennend ist für ihn. Pas tiède ou froid, mais bouillant. Nicht lauwarm oder kalt, sondern brennend. Et alors il y a un texte dans Apocalypse chapitre 3, verset Das ist ein 20. wunderbarer Text in Offenbarung 23. Souvent on utilise ce texte pour évangéliser. Oft benutzen wir diesen Text, um zu evangelisieren. Mais dans ce texte, et le contexte de ce texte, c'est l'église de Laodicée. Aber in diesem Text oder das Umfeld von diesem Text ist, hier geht es um die Gemeinde von Laodicea. Et il est dit, je frappe à la porte de ton Da cœur. steht geschrieben, ich klopfe an deine Si tu Herzenstür. entends ma voix et que Wenn tu du meine ouvres ton Stimme cœur, hörst, wenn du dein Herz öffnest, je souperai avec toi et tu souperas dann avec werde moi. ich mit dir Essen haben und du wirst mit mir essen. Dieu parle d'abord à une église. Gott redet zuerst zu seiner Gemeinde. Il parle à des chrétiens. Redet dann zu Christen. Il parle à des hommes et des femmes qui sont devenus tièdes. Redet dann zu Männern und Frauen, die lauwarm geworden sind. Peut-être des hommes et des femmes qui n'ont pas gravi les marches pour aller dans la Männer und chambre. Frauen, die immer noch auf der Treppe stehen, nie heraufgestiegen, um in diese hohe Zimmer zu gelangen. Et Dieu leur dit tout à nouveau, Gott viens à spricht zu moi. ihnen ganz neu und sagt, komm zu mir. Ouvre-moi ton cœur. Öffne mir dein Herz. Je cherche la relation avec Ich toi. suche Beziehung mit dir. Et si tu entends ma voix, Wenn du meine Stimme hörst, alors de tiède que tu es, dann lauwarm wie du heute bist, tu reprendras ta relation avec
mit mir wirklich diese Beziehung aufnehmen. Et par la présence de mon esprit en toi, Durch die Gegenwart meines Geistes in dir. tu deviendras tout à nouveau bouillant. Du wirst wieder brennend für mich werden. Laissez-moi terminer par ce court témoignage de ce qui m'est arrivé cette semaine. Lass mich gleich schließen mit diesem kurzen Zeugnis, das mir bis jetzt Je ne suis pas très fier de ce que je vais vous dire. Ich bin ehrlich gesagt nicht sehr stolz, was ich euch jetzt erzählen werde. À la fin de la semaine dernière, Am Ende der letzten Woche j'ai pris une feuille habe ich ein Blatt genommen. et sur cette feuille j'ai écrit les projets que nous avons. Da habe ich auf dieses Blatt geschrieben, alle Projekte, die wir haben. Et j'ai rempli cette feuille de projets. Und ich habe dieses Blatt gefüllt mit Projekten. Et à chaque projet que j'écrivais, il y avait une personne qui correspondait au projet. Und jedes Mal, wenn ich ein Projekt hatte ich auch einen Namen für dieses Projekt leiten sollen. Où il y avait une situation qui devait se débloquer, qui correspondait au projet. Oder etwas passieren sollte, damit das Projekt lanciert werden kann. Et au fur et à mesure que la semaine est passée, Und als die Woche dann vorbeigegangen ist, Schritt für Schritt, als sie dann langsam vorbeigegangen ist, tous les projets qui étaient écrits sur la feuille tombaient à l'eau. alle Projekte, die ich da aufgeschrieben habe diese Woche, sind ins Wasser gefallen. Soit parce que les personnes qui devaient s'y engager disaient non, Entweder weil die Leute, die sich engagieren sollten, Nein gesagt haben, soit parce que les portes se fermaient. oder weil die Türen sich einfach vor uns geschlossen haben. Et alors, j'ai fait le constat de tous les projets qui étaient sur cette Und feuille. dann habe ich da schlussendlich Bilanz gezogen von all dem, was geschrieben war, auf diesem Blatt. Hier matin. Das war gestern Morgen. Et j'ai dit, Seigneur, pourquoi Da habe ich gesagt, ja, warum? ces projets me semblent tellement bons. Ich hatte das Gefühl, dass die Projekte gute Projekte Ils sind. sont là pour permettre à des vies de venir à toi. Sie sind da, damit Menschenleben zu dir kommen. Et alors, une voix s'est fait entendre à moi. Dann habe ich eine Stimme gehört. Et voilà ce que Dieu m'a dit. Und Folgendes hat der Herr mir gesagt. Est-ce que tu es venu devant moi avec tes projets? Bist du vor mich gekommen mit deinen Projekten? Est-ce qu'avant de les mettre en route, tu me les as présentés? Hast du, bevor du sie überhaupt passiert hast, sie mir präsentiert? Est-ce que tu es venu dans ma présence pour me confier tes projets? Bist du in meine Gegenwart gekommen, um mir diese Projekte anzutragen? Et alors Jésus demandait pardon à Dieu Ich musste Gott um Vergebung bitten, parce que je ne lui avais pas présenté aucun de mes projets. weil ich ihm keine dieser Projekte anvertraut habe. Et j'avais l'impression qu'il pouvait valider sans être au courant de mes projets. Und ich hatte das Gefühl, er kann da validieren oder mithelfen, ohne dass ich mir bewusst bin, über was es in den Projekten handelt. Et j'ai dit Seigneur pardon, je sais, je dois monter dans ta Ich présence habe gesagt, Herr, vergib mir, ich weiß, ich muss ganz neu wieder in deine Gegenwart kommen. pour t'apporter mes projets, Und jetzt bringe meine Projekte, afin que les desseins de l'Éternel s'accomplissent. damit schlussendlich Gottes Willen sich erfüllen kann. Et si tes desseins ne sont pas mes projets, Und wenn deine Pläne, deine Projekte nicht meine Projekte sind, alors élargis ma capacité de te comprendre. dann probiere wirklich deine Blickwinkel zu öffnen, damit du mich verstehst, Et permets-moi d'accomplir ta volonté. damit wir dann schlussendlich auf seinen Willen tun können. Fermons les yeux un instant. Lass uns uns Augen schließen. Je voudrais prier avec vous. Ich möchte noch mit euch beten. L'église que Dieu cherche, Die Gemeinde, die Gott sucht, c'est une église d'hommes et de femmes qui sont bouillants pour lui. ist eine Gemeinde, die brennend ist für ihn, Männer und Frauen. Et pour être bouillant, il nous faut le préférer lui. Und um brennend für ihn zu sein, müssen wir ihn mehr lieben als alles andere. Avant nos projets, Wir sollen ihn mehr lieben als unser Projekt. avant notre confort, Wir sollen ihn mehr lieben als unser Komfort. avant nos habitudes, Mehr lieben als unsere Gewohnheiten. nous devons le laisser permettre aux nappes blanches de descendre dans nos vies Wir müssen ihm ganz neu erlauben, dass diese weißen Tücher vom Himmel herabkommen, et de nous montrer quelle est sa volonté. um uns zu zeigen, was sein Willen ist. Tu as besoin de lui, Du brauchst ihn. besoin tout à nouveau de le chercher lui, Wir sollen ihn doch wieder von ganz neuem auch suchen. afin de te laisser remplir par sa présence. Er möchte dich suchen, damit wir uns von deiner Gegenwart erfüllen lassen können. Quand Pierre est descendu du toit, Als Petrus herabgestiegen ist von diesem Dach, il a été connecté avec Corneille. wurde er in Verbindung gesetzt mit dem Cornelius. Et Corneille et sa famille ont été sauvés. Cornelius und seine ganze Familie wurde errettet. Cherche sa présence. Suche seine Gegenwart. Laisse Dieu te connecter. Lass Gott dich verbinden. Il le veut. Er will es tun. Peut-être que tu as peur. Vielleicht hast du Angst. Peut-être qu'il y a des craintes. Vielleicht hast du Ängste.
Et quand l'Esprit de Dieu vient, Und wenn Gottes Geist in dich hineinkommt, quand il se met en mouvement à l'intérieur de toi, wenn er sich bewegt in dir, alors il te permet d'accomplir sa volonté. dann wird er dir die Kraft geben, um seinen Willen zu erfüllen. Quel que soit le prix qu'il te faudra payer. Egal der Preis, den es dich kosten wird. Il y a une personne qui est là. Es ist eine Person, die da ist heute. Tu avances dans l'inconnu. Und du gehst vorwärts im Ungewissen. Tu sais que là où tu es, c'est là où Dieu te veut. Du weißt, dass da, wo du bist, der Ort ist, wo Gott dich haben will. Mais tu ne comprends rien du lieu où tu es. Aber du verstehst nicht viel in diesem Ort, wo du bist. Tu ne comprends pas ce que tu vis. Du verstehst nicht, was momentan abgeht in deinem Leben. Mais Dieu te dit, ne t'inquiète pas. Gott spricht zu dir und sagt, fürchte dich nicht. Parce que tu es là où moi je te veux. Mach dir keine Sorge, du bist da, wo ich dich haben möchte. Je t'emmènerai là où je te veux. Ich werde dich auch da hineinführen, wo ich dich haben möchte. Peut-être que tu es comme dans un tunnel, Vielleicht bist du in einem Tunnel. mais tu sortiras de ce Aber tunnel. du wirst aus diesem Tunnel herauskommen. Je suis avec toi et je Ich bin mit t'accompagne. dir. Ich werde dich begleiten. Et là où je te mènerai, Da, wo ich dich hineinführen werde, je t'utiliserai comme une bénédiction. werde ich dich gebrauchen wie ein Segen. C'est ce que je ferai, te dit le Seigneur. Das werde ich tun, sagt dir der Herr, wenn ich liebe. Ne sois pas inquiet. Mach dir keine Sorgen. Ne crains pas. Fürchte dich nicht. Une autre personne est là. Eine andere Person ist da. Tu t'es senti interpellé. Du wurdest angesprochen. Tu vis des difficultés. Du erlebst Schwierigkeiten. Et Dieu te dit ce matin, Gott spricht zu dir heute Abend. les difficultés que tu vis Die Schwierigkeiten, die du erlebst, sont le résultat de choses que tu as faites, ist das Resultat von Dingen, die du gemacht hast. mais qui sont de ta volonté à toi. Und letztendlich war es dein Wille. Dieu te dit arrête-toi, Gott sagt zu dir, höre auf, ne va pas plus loin, geh nicht weiter, cherche ma présence. suche meine Gegenwart. Et je t'emmènerai dans une direction différente, Ich werde dich in eine andere Richtung hineinführen. pas celle que tu persistes à prendre aujourd'hui. Nicht diese Richtung, die du dich heute entschieden hast. Repends-toi, Tu Buße, viens à moi komm zu mir et laisse-moi te conduire. und lass mich dich führen. Et alors je t'emmènerai. Dann werde ich dich begleiten. Non pas là où naturellement tu irais, Nicht an einen Ort, wo du natürlich hingehen würdest, mais là où je t'emmène pour te bénir. aber ich werde dich an diesen Ort führen, um dich zu segnen. Et faire de toi alors une bénédiction pour les Du autres. wirst ein Segen sein für viele Menschen. N'aie pas peur d'être mal à l'aise. Mach dir keine Sorgen, dass es dir unruhig ist. Si moi je t'emmène, je Wenn ich t'accompagne. dich an irgendwo hinführen, werde ich dich auch begleiten. Et je te donnerai alors la force de le faire. Ich werde dir die Kraft geben, um mir zu dienen. C'est ce que dit le Seigneur pour faire. Sagt dir der Herr, der dich liebt. Il y a encore une personne qui est là. Es ist noch eine Person da Je te vois entouré par des ténèbres. und ich sehe, wie du umgeben bist von Les Dunkelheit. ténèbres sont des terres. Und die Dunkelheit ist ganz finster. Tu peux regarder en arrière, à côté ou devant, les ténèbres sont Du là. schaust hinten, vorne, links oder rechts, aber überall ist diese Dunkelheit. Et tu ne comprends pas ce que tu vis. Du verstehst nicht, was abgeht. Mais ce soir, tu as juste besoin d'entendre que Dieu t'aime. Und heute Abend, was du brauchst, ist zu hören, dass Gott dich liebt. Tu es venu là juste pour entendre que Dieu Du t'aime. bist gekommen, um einfach zu hören, dass Gott dich liebt. Et Dieu te le dit, je t'aime, mon enfant. Und Gott spricht zu dir ganz persönlich, mein Kind, ich liebe dich. Ne sois pas inquiet des ténèbres. Fürchte dich nicht um die Dunkelheit, die dich umgibt. Je suis ta lumière. Ich bin dein Licht. Je suis la lampe sur ton Ich chemin. bin wirklich der Licht auf deinem Weg. Ouvre ma parole. Öffne mein Wort Et je vais t'éclairer au travers d'elle. und ich werde dich erleuchten durch Te donnerai une direction à prendre. Du wirst die Richtung finden, die Et ich c'est dir zeige. cette direction dans laquelle je t'emmènerai. Ich werde dich in diese Richtung hineinführen und begleiten. Mais reprends le chemin de ma parole. Aber nimm heute den Weg meines Wortes wieder auf Et laisse ma parole t'éclairer. und lass mein Wort dich erleuchten. Et je vais te consoler. Und ich werde dich trösten. Je vais te relever. Ich werde dich aufheben. Et je vais te montrer que je suis avec toi. Ich werde dir zeigen, dass ich mit dir bin. Et que je t'utiliserai. Dass ich dich gebrauchen Tu werde. vas faire des choses nouvelles. Du wirst neue Dinge tun. Des choses que tu n'as pas eu l'habitude de faire. Du wirst Dinge tun, die du nicht gewohnt warst. Tu vas être insécurisé. Du wirst dich unsicher fühlen. Mais je serai avec toi. Aber ich werde mit dir sein. Et tu verras ma gloire. Du wirst meine Herrlichkeit erleben. Compte sur moi. Zähle auf mich. Aime ma parole. Liebe mein Wort. Continue à marcher. Und laufe weiter. Et je vais t'éclairer parce que Ich werde dich erleuchten, sagt der Herr. je dis Seigneur. Je voudrais que l'on puisse terminer par la prière. Ich möchte schließen mit Gebet. Pour ceux qui ce soir réalisent, vous avez Die besoin. heute haben wir realisiert, dass wir brauchen, Simplement de vous laisser renouveler par le Saint-Esprit. damit du einfach erneuert werden kannst durch den Heiligen Geist. De vous laisser renouveler par la présence de Dieu. Erneuert durch die Gegenwart Gottes.
Et j'aimerais demander à ceux qui le souhaitent de se lever là où vous êtes. Ich möchte, dass Sie, die es möchten, aufstehen an Ihrem Platz Et peut-être simplement d'avancer devant. und vielleicht einfach nach vorne zu kommen. Je voudrais simplement prier pour vous Ich möchte für euch beten et demander à Dieu de vous remplir tout à l'heure. und ich möchte bitten, dass Gott euch von neuem erneuert erfüllt. Pendant peut-être que le piano joue un morceau, Wenn vielleicht die Gitarre eine Melodie spielt, je voudrais simplement prier pour vous. ich möchte für euch beten. Plusieurs, vous réalisez que vous êtes comme dans une zone de confort. Wir realisieren heute, ihr seid während der Komfortzone. Vous venez ici et vous êtes confortablement assis. Ihr kommt in diesen Ort und ihr seid sehr komfortabel auf eurem Stuhl. Vous écoutez confortablement le message de Ihr Dieu. hört sehr komfortabel die Botschaft des Evangeliums. Mais vous réalisez que vous avez besoin de plus que ça. Aber ihr realisiert, dass es mehr gibt, dass ihr mehr braucht. Et qu'il vous faut tout à l'heure rentrer dans la présence. Dass ihr wieder von ganz neuem in Gottes Gegenwart hineinkommen sollt. Pour laisser sa présence vous sortir de cette zone de confort. Damit diese Gegenwart euch herausreißt aus dieser Komfortzone. Et vous emmener à faire descendre dans vos vies des nappes blanches. Damit in euren Leben durch diese weißen Tücher herabkommen können. Et il va nous faire pour plusieurs d'entre vous. Das tut für mehrere von euch. Je vois alors que nous prions. Während wir beten, sehe ich Plusieurs nappes blanches descendent. verschiedene weiße Tücher, die jetzt herabkommen. Et Dieu va vous montrer des choses que vous n'avez pas l'habitude d'entendre. Und Gott wird euch Dinge zeigen, die ihr euch nicht gewohnt seid zu hören. Il va vous montrer des directions dans lesquelles vous n'avez pas l'habitude d'aller. Er wird euch in eine Richtung hineinführen, die ihr nicht gewohnt seid zu gehen. Il va vous parler comme vous n'avez pas l'habitude de l'entendre vous Er parler. wird euch zusprechen, wie ihr es nicht gewohnt seid, dass es euch gesprochen Vous hat. allez être insécurisé. Ihr werdet euch in Unsicherheit befinden. Mais ce que Dieu va vous montrer, Was Gott euch zeigen wird, il va vous le confirmer, il va vous rassurer. bestätigen, wird euch Frieden geben. Il vous enverra. Er wird euch senden. Et dans sa présence, Und in seiner Gegenwart vous allez recevoir tout l'amour de Dieu. werdet ihr empfangen die ganze Liebe Gottes, Il va vous presser à sortir die euch bringen wird, herausgehen aus dieser et vous Komfortzone, permettre de le servir. damit ihr ihm dienen könnt. Seigneur Jésus. Herr Jesus, Seigneur Jésus. Jesus. Bénis toutes les personnes qui se sont avancées. Segne mich jede einzelne Person, die jetzt nach vorne gekommen ist. Cet instant descend. Das Moment herankommt für mich. Visitez par ton Deinen Geist besuch es Oh, mich. la vachica, ba, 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 ya, la, ba, ya, ba, ya, la, ba, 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 shisa. Oh, la, ba, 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 ya, la, ba, ya, la, ba, ya, la, ba, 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 ya, la, ba, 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 shisa. Oh, la, ba, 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 ya, la, ba, ya, la, ba, ya, ba, ya, la, ba, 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 shisa. Pendant un instant, peut-être parler dans des langues nouvelles. Vielleicht Oh, hören wir la, sein, ba, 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 ya, reden la, ba, neue ya, la, ba, Sprachen, reden neue Zungen. Oh, la, ba, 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 ya, la, ba, ya, la, ya, la, ba, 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 shaka, sa, ba, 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 ya. Oh, la, ba, ya, la, ba, ya, ba, ya, la, ba, ya, ba, ya, la, ba, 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 ya. Oh, la, ba, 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 ya, la, ba, ya, la, ba, ya, la, ba, la, ba, de, ya. Eh, la, ba, ya, la, ba, ya, ba, ya, la, ba, la, ba, eh, do, yo. Eh, la, ba, ya, la, ba, ya, la, ba, la, ba, de, ya, la, ba, la, ba, ya, la, ba, ya, la, ba, ya. Eh, la, ba, ya, la, ba, ya, la, ba, la, ba, ya, la, ba, ya. Pendant que nous l'adorons dans des langues nouvelles, les friches de Dieu vont rafraîchir vos cœurs. Les friches de Dieu veulent élargir l'espace de votre cœur. Il veut vous donner la vision de son royaume et des solutions face à vos difficultés. Des solutions nouvelles pour ce défi de votre vie. Oh, la, ba, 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 ya, la, ba, la, ba, ya, la, ba, la, ba, ya. Eh, la, ba, ya, la, ba, ya, la, ba, ya, ba, ya, la, ba, ya, ya, la, ba, ya, la, ba, la, ba, ya. Oh, eh, la, ba, ya, la, ba, ya, la, ba, ya. Eh, la, ba, ya, la, ba, ya, ba, ya, la, ba, ya, ba, ya, la, ba, ba, de. Eh, la, ba, ya, la, ba, la, ba, de, yo, yo. Eh, la, ba, ya, la, ba, ya, la, ba, la, ba, la, ba, ya, la, ba, ba, ya.
himmlische Verbindung mit ihm. que Dieu vous enverra. Personen, die Gott euch senden wird. Des personnes inattendues. Die Personen, die ihr nicht erwartet habt. Avec qui vous pourrez parler de Mit lui. denen ihr sprechen könnt von mir. Mais Dieu embrase votre cœur Gott wirklich erfüllt eure Herzen. pour que parler de lui ne soit plus une obligation, Damit wirklich das Reden von mir nicht mehr ein mais Muss soit ist. le résultat de l'amour de l'Esprit qui vous plaît. Das Resultat von der Liebe des Geistes, die ihr schenkt. Recevez maintenant. Empfangt jetzt. Soyez remplis de sa Seid présence. erfüllt von seinem Geist in diesem Moment. Soyez remplis Seid de sa erfüllt von seinem Geist in diesem Moment. Oh, la, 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 ya, la, la, ya, la, ya, la, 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 shika, la, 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 ya. Oh, la, manda, ya, la, la, ya, la, ya, la, ya, la, ya. Nous voulons simplement et courtement vous imposer les mains. Ich möchte einfach ganz kurz die Hände auflegen. Peut-être Guido, certains frères. Hier und meine Brüder, die einfach ganz kurz euch die Hände auflegen können. Simplement courtement. Ganz kurz die Hände auflegen. Ihr könnt nachher, wir können Platz wieder zurückgehen. Danke dir, Jesus, hast du da gestellt. Danke dir, dass die Sprecher voll und Freude und Freude. Das ist unser Gebet, dass du in unseren Herzen herrschst. Das ist unser Gebet, dass du heute Abend ganz neu unsere Herzen entfachst mit deinem Feuer. Herr, wir möchten nicht Religion leben, sondern wir möchten diese Beziehung, wir möchten dieses Feuer, wir möchten diese Gemeinschaft mit dir. Und ich bitte dich, Herr, dass wir als Gemeinde, jeder Einzelne von uns in
diese Treppe hineinsteigen. Nicht nur am Montag, nicht nur am Dienstag, sondern jeden Tag von Neuem, jeden Tag, dass wir wirklich auch unser Fleisch kreuzigen, dass wir unsere Gewohnheiten auf den Kopf stellen, dass wir nicht auf unser Ich schauen, sondern auf dich und in deinem Leben, dass wir dir begegnen, wirklich entfacht werden, erfüllt werden. Ich danke dir, dass du heute wirklich deinen Geist ausgießt in unsere Herzen, dass du wirklich unsere Herzen, unsere Seelen, unsere Träume ganz neu entfachst und anzündest mit deiner Kraft und deiner Macht. Herr, wir loben dich, wir preisen dich für dein Wort. Wir loben dich, weil du noch viel Größeres vorhast in dieser Stadt, in unserem Leben. Und wir sprechen zu dir heute an, Herr, wir stehen vor dir. Hier sind wir, Herr, komm und sende dich. Komm und sende uns, gebrauche uns, verändere uns. Und schenk uns diesen Mut, wirklich Schritte des Glaubens, Schritte aus dieser Komfortzone zu machen. In deinem Namen, Herr, wir loben dich und wir preisen dich. Wir geben dir alle Ehre. Halleluja. Wir werden jetzt noch in diesem Lied schließen, das heißt, es gibt keine Grenzen für Jesu Macht. Und lass es uns proklamieren über unsere Schwachheit, unsere Krankheit, über deine Ängste. Es gibt keine Grenzen. Und heute Abend ist Jesus gekommen, den Gefangenen freizusetzen. Er ist gekommen, um unser Leben neu zu entfachen. Und mit ihm an unserer Seite gibt es keine Grenzen.